Geht dir dein iPhone-Wecker-Klingelton langsam auch auf die Nerven? Dann schau dir dieses Video bis zum Ende an. Denn ich zeige dir, wie du dein iPhone-Wecker-Klingelton ganz einfach in deinen eigenen Klingelton ändern kannst. Zusätzlich verrate ich dir am Ende des Videos, wie du dein iPhone-Wecker-Klingelton lauter einstellen kannst, damit du nie wieder verschläfst und zu spät zur Arbeit kommst. Wir gehen zunächst in die Einstellung und klicken auf Allgemein. Jetzt klicken wir auf Software Update. Und hier sollte bei dir mindestens iOS 16 oder 16.1 stehen. Wie du sehen kannst, ist mein iPhone auf dem neuesten Stand. Wir gehen zurück in den Homescreen und danach öffnen wir den App Store. Im App Store müssen wir in der Suche nach der kostenlosen App GarageBand suchen, damit wir den iPhone-Wecker-Sound ändern können. Wir klicken die App an und danach klicken wir auf Download. Nachdem der Download fertig ist, klicken wir aber jetzt noch nicht auf Öffnen. Wir brauchen nämlich noch unseren eigenen Klingelton, um den iPhone-Wecker-Klingelton ändern zu können. Dafür öffnen wir Safari und geben anschließend in die Suchleiste lizenzfreie Musik downloaden ein. In den Suchergebnissen scrollen wir bis zu Pixabay und klicken den Link an. Denn auf Pixabay gibt es nicht nur lizenzfreie Fotos und Videos, sondern auch Musik. Wir akzeptieren kurz die Cookies und dann können wir uns die Lieder vorab anhören. Das Lied ist zwar ganz cool, aber ich hätte lieber etwas ruhigeres als iPhone-Wecker-Klingelton. Das ist doch gut. Wir klicken also anschließend auf Download. Und dann auf Laden. Das Lied wird jetzt geladen und wenn der Download fertig ist, klicken wir oben links auf den Pfeil nach unten. Jetzt öffnen wir die Downloads. Hier siehst du unseren neuen iPhone-Wecker-Sound. Einmal draufklicken und den Play-Button drücken. Der iPhone-Wecker-Klingelton wird jetzt direkt abgespielt. Von dem iPhone-Klingelton werde ich doch gerne geweckt, oder was meinst du? Gute Nachricht, wir sind fast fertig und öffnen jetzt die vorher gedownloadete App GarageBand und auf Fortfahren klicken. Nochmal bestätigen und hier zum Beispiel nicht erlauben auswählen. Nun wischen wir dreimal nach rechts und klicken den Audiorekorder an. Im ersten Schritt öffnen wir die Timeline. Das blau markierte Metronom einmal deaktivieren und anschließend oben rechts auf Loop klicken. Danach wählen wir Dateien aus und klicken auf Durchsuche Objekte in der App Dateien. Hier klicken wir unseren neuen iPhone-Wecker-Klingelton an. Mit einmal draufklicken kannst du das Lied nochmal abspielen. Um den iPhone-Wecker-Sound in die Timeline einzufügen, müssen wir diesen gedrückt halten und in die Timeline schieben. Anschließend schieben wir das Lied bis an den Anfang der Timeline. Nur noch kurz oben rechts auf das kleine Plus klicken und die 8 Takte in 30 Takte ändern. Wenn wir nämlich den iPhone-Wecker-Sound ändern wollen, darf der iPhone-Wecker-Klingelton nicht länger als 30 Sekunden sein. Mit Fertig oben rechts bestätigen. Zusätzlich kannst du das Musikstück anklicken und den Ausschnitt durch Hin- und Herschieben ändern. Wir lassen es jetzt einfach mal so, wie es ist. Dann klicken wir oben links auf den Pfeil nach unten und klicken Meine Songs an. Hier müssen wir unseren neuen iPhone-Wecker-Klingelton gedrückt halten. Es öffnet sich ein neues Fenster und wir klicken zuerst auf Umbenennen, zum Beispiel in Wecker-Sound und mit Fertig bestätigen. Jetzt noch ein letztes Mal gedrückt halten und dann nach unten scrollen. Danach klicken wir auf Teilen. Wir wählen Klingelton aus und stellen unseren neuen iPhone-Wecker-Klingelton fertig, indem wir auf Exportieren klicken. Nach dem Export einmal mit OK bestätigen. Im letzten Schritt wechseln wir zurück in den Homescreen und drehen unser iPhone. Wir klicken die Wecker-App an und du siehst hier in der Auswahl jetzt unseren neuen iPhone-Wecker-Sound. Anstelle des Standard-iPhone-Wecker-Klingeltons klicken wir unseren iPhone-Wecker-Sound an. Dieser ist jetzt aktiviert und wird automatisch abgespielt. Wir gehen oben links auf Zurück und auch hier steht bei Ton unser eigener iPhone-Wecker-Sound. Mit Sichern oben rechts hast du erfolgreich deinen iPhone-Wecker-Klingelton ändern können. Ab jetzt stehst du morgens mit einem Lächeln im Gesicht auf. Wie versprochen zeige ich dir jetzt aber noch, wie du deine iPhone-Wecker-Lautstärke erhöhen kannst. Dafür klicken wir einmal auf die Einstellung und scrollen bis zum Punkt Töne und Haptik. Hier klicken und anschließend Klingelton und Hinweislautstärke ganz nach rechts ziehen. Jetzt ist dein iPhone-Wecker lauter als jemals zuvor und du wirst ihn garantiert nie wieder überhören. Falls dir dieses Video gefallen hat, dann unterstütze mich gerne mit einem Like, abonniere diesen YouTube-Kanal und aktiviere die Glocke, damit du keine iPhone-Tutorials mehr verpasst. Zusätzlich habe ich dir hier links und rechts zwei Videos verlinkt, die du als iPhone-Besitzer unbedingt angesehen haben solltest.